Heute geht es um die Line True Trout und wie man die Line True Trout tunen kann, damit sie noch besser läuft und noch mehr Bisse verwertet. Also dranbleiben. Salut, ich bin Robert und ihr schaut Badisch Big Bait Fishing. Heute will ich euch zeigen, wie man die Line True Trout tunen kann, damit sie noch besser läuft und noch mehr Bisse verwertet. Aber vorab, abonniert den Kanal, damit ihr in Zukunft keine Videos mehr verpasst. So, wir fangen an. Die Line True Trout ist einer meiner absolut erfolgreichsten Köder am Oberrhein. Ich habe letztens ein Video hochgestellt mit meinen Top 5 erfolgreichsten Ködern. Ihr könnt euch das hier oben nochmal anschauen. Und da seht ihr auch, auf welchem Platz die Line True Trout abgeschnitten hat. Bevor wir uns Gedanken machen, wie wir die Line True Trout verbessern können, müssen wir uns über ein paar Sachen im Klaren sein. Wir haben an der Line True Trout hier einen Einhänger. An dem Einhänger ist ein Haken dran, der sitzt normalerweise hier hinten. Hier ist dieser kleine Haken, den ich jetzt als Stinger genommen habe. Und wenn wir uns den Stingerhaken anschauen, dann ist der relativ schmal im Vergleich zum Querschnitt von der Forelle. Das heißt, wenn ein Hecht hier hinten den Haken hat und er will da drauf beißen oder er beißt auf den Kopf, dann verfehlt er den Haken, beziehungsweise wenn der Hecht beißt, umschließt er den Köder, aber der Haken kann nicht greifen. Deswegen ist das Erste, was ich mache, wenn ich eine Line True Trout auspacke, ich entferne hier hinten an dem Einhänger den Haken und setze einen größeren, einen 2-0er Haken hier an den vorderen Einhänger oder an die vordere Schlaufe von dem Einhänger. Das hat den Vorteil, wenn der Hecht packt, er packt Richtung Kopf meistens, dann hat der Haken einen deutlich größeren Querschnitt als die Forelle. Das heißt, selbst wenn der da drauf beißt, zieht er sich den Haken bei einem guten Anhieb ins Maul. Das zweite ist, wir haben hier hinten Platz für einen zweiten Haken. In dem Fall einen kleinen, das dürfte ein 1-0er Drilling sein. Die Drillinge von Savage Gear sind auch gar nicht so schlecht. Das heißt, wir können den Abstand so weit verlängern, dass wir die Wahrscheinlichkeit minimieren, dass die Haken ineinander greifen und uns so ein wertvoller Wurf verloren geht. Verbunden habe ich die zwei Haken in dem Fall mit einem kleinen Stahlvorfach oder mit einem kleinen Stahl, und hinten an dem Haken habe ich einen Spike, der ist auch von Savage Gear. Ich mag die eigentlich ganz gerne, weil die diesen kleinen Widerhaken haben. Den kann ich einfach hier hinten reinstecken und dann ist alles gut. Was für Material habe ich verwendet? Neben dem Spike von Savage Gear habe ich gute Splitringe verbaut und gute Haken verbaut. Der Grund, weshalb ich gute Haken nehme, in dem Fall ist es ein Owner, aber es könnte auch ein Mustard oder ähnlich gutes, ich weiß nicht, mit was ihr gute Erfahrungen gemacht habt. Für mich ist Owner halt einfach verfügbar im Angelladen meines Vertrauens. Die Haken sind sehr stabil, die Haken sind sehr spitz und scharf und sie sind sehr haltbar. Das ist für mich wichtig. Mir ist es noch nicht passiert, dass mir ein Owner gebrochen ist, aber das ist eine Frage der Zeit, dann wird wahrscheinlich auch das mal vorkommen. Warum benutze ich gute Haken und spare daran nicht? Das liegt einfach daran, ich habe Angst davor, dass wenn ich irgendwann mal den Traumfisch, den Once-in-a-Lifetime-Fisch dran habe, dass dann mein Material versagt. Deswegen gute Splitringe, in dem Fall Gamakatsu, aber spielt keine Rolle. Owner täte es auch, Muster täte es auch, also ist einfach die Frage der Verfügbarkeit. Ich lege da sehr großen Wert drauf, dass ich anständiges Material an den Ködern verbaue, weil es passiert nicht gerade selten, dass ich irgendwelche Spackos am Ufer rumspringen sehe, die einem die 800 € Routenrollen-Kombi unter die Nase reiben und dann aber einen 2,50 € Alibaba Drecksköder ins Wasser schmeißen. Irgendwas schnuppert da dran und biegt die Haken schon beim Hingucken auf und dann ärgern sie sich, das ist sehr frustrierend. Die Rute und die Rolle ist zwar geil, aber sie fängt keine Fische. Fische werden gefangen mit den Haken, mit dem Zusatzmaterial, was zwischen Haken und Schnur hängt, also Wirbel, Snaps, und auch die Schnur sollte nicht gerade irgendein Billigklump sein. Nichtsdestotrotz machen wir weiter mit dem Laufverhalten. Um das Laufverhalten der Savage Gear Line True Trout zu verbessern, schneide ich an den Verbindungsstücken ein kleines Eck ein. Ich hoffe, man sieht es hier. Vielleicht sieht man es hier ein klein wenig besser. Hier sieht man es gut, weil ich da noch was von der Flosse weggenommen habe.
Der Hintergrund ist, dass die Line Food Trout und auch Line Food Roach und so weiter und so fort haben recht große Probleme beim Anlaufen im Wasser, bevor sie anfangen, verführerisch mit dem Schwanz zu schlagen. Deswegen wird es da eingeschnitten. Worauf wir dabei achten müssen: in dem Köder ist ein Textilband verarbeitet, was dafür sorgt, das merkt ihr auch, dass es nicht elastisch ist, was dafür sorgt, dass die 3 einzelnen Elemente aneinander bleiben. Wenn ihr dieses Textilband anschneidet, dann habt ihr das gleiche Phänomen, wie wenn ihr ein Panzertape anreißt. Das reißt an der Stelle sofort. Deswegen einfach nur 1-2 mm reinschneiden und ich garantiere euch, mit der Montage fangt ihr so viele Hechte am Oberrhein, dass, wenn ihr viel unterwegs seid, verbraucht ihr genauso wie ich 2-3 von den Ködern pro Saison und dann habt ihr jede Menge Spaß damit. Wie schön das ist, dazu zeige ich euch jetzt ein paar Videos und vielleicht noch ein kleines Schmankerl zum Schluss. Also viel Spaß beim Angeln, viel Spaß beim Nachbauen. Schreibt mir unten in die Kommentare, was ihr von der Montage haltet und dann bis demnächst. So, ein klassischer Tag in Südbaden. Die Sonne scheint und glasklares Wasser. Mein erster Griff ist zur Line Food Trout, Golden Albino. Jetzt schauen wir mal, was rauskommt. Also ich kann mich noch gut an die Angelsession 2019 erinnern. Ich habe, glaube ich, kein Dutzend Würfe gebraucht, um den ersten Hecht rauszuholen. Aber schauen wir mal. In dem Fall die Line Food Trout auch mit Stinger, allerdings damals noch nicht den vorderen Haken direkt vorne am Kopf, sondern noch hinten gehabt und dementsprechend ab und zu noch Hänger zwischen hinterem und vorderem Haken. Aber schauen wir mal. Was eine Aussicht, oder? Ich habe ihn zwischen den Würfen vorgespult und das Ganze schnell abgespielt. Wurf Nummer 3. Ihr seht unten, wie schön die Line Food Trout läuft. Wurf Nummer 4. Nochmal rüber an die Krautkante. Da stehen sie auch ganz häufig, die Hechte. Das ist nicht das erste Mal, dass ich da was fange. Hier unten kommt sie wieder schön angelaufen. Wurf Nummer 5. Und bam! Da ist er. Im Nachhinein hat sich herausgestellt, ist nur ein Zwuggel, ist nur ein kleiner Hecht, aber er hat hinten auf den Angstdrilling, auf den Stinger gebissen. Sieht man gleich ganz schön, wenn ich ihn raushole. Und den Hecht hätte ich nicht gefangen, wenn ich meine Line Food Trout nicht getuned hätte. Ist schon 2 Jahre her, damals war ich noch nicht so zimperlich, was das... Hier sieht man es ganz gut. Der Drilling hinten war der entscheidende Drilling. Zack, raus, kleiner Hecht. Kannst du ins Wasser schmeißen, macht dem nichts und weiter geht's. Wunderschön. So, hier sind wir an den Buhnen unterwegs. Wie ihr vorne an der Angelrute seht, Albino, Golden Albino, Line Food Trout. Immer die Würfe an den Buhnen entlang und an den Kanten entlang. Da stehen die Hechte, manchmal nur kleine, manchmal große. Kann man vorher nicht sagen. Ich habe
vorgespult, erster Wurf, zweiter Wurf. Schön weit raus, Richtung Krautfeld, was da vorne ist. Und zack. Fisch. Da ist der Biss. Sorry, ich bin komplett brachial, wenn es darum geht, die Hechte sofort ans Ufer zu kurbeln. Ich kenne da kein Pardon. Mein Kollege keschert. So, nächster Spot. Ebenfalls Bohnen. Golden Albino. Einer der wenigen Kreuzhaker, die wir haben. Aber man sieht ganz deutlich, dadurch, dass ich den vorderen Drilling noch am hinteren Öhr vom Einhänger habe. So, und jetzt. Zack. Fisch. Da sind wir. Here we go. So, dadurch, dass wir den vorderen Drilling noch am Einhänger hinten haben, dass wir viel häufiger vorne und hinten haken. So, schön gesprungen. Kein schlechter Hecht für den Oberrhein. Also alles, was über 70 ist oder 75, ist hervorragend. Der Hecht war 79. Ist ein schöner Hecht. Ich freue mich insgesamt über jeden Hecht. Aber wenn es dann Ü70er ist, freue ich mich ganz besonders. Und manchmal sind es ja auch Ü80, Ü90, Ü100. Dafür gehen wir raus. Here we go, Köder. Ich bin ein Hecht, ich bin ein Hecht. Bildtest, Bildtest, Bildtest. So, kurzer Bildtest. Köder. Oh, da kommt der Hecht, da kommt der Hecht.